Ich habe wieder einmal noch eine Bitte, die die Hinterlassenschaften von euren Hunden auch im Schnee putzen. Mir fällt die letzte sehr viel auf, dass wir, wenn ich die Gagel nähe putze, noch von anderen zwei, drei wieder putzen. Weil wir uns einfach unfair finden gegen nicht Hundenhalter. Und für die Natur und für die Kühe im Frühling wieder, Kühe werden krank von Hunden geholt. Darum bitte alle die Hinterlassenschaften von euren Hunden bitte putzen. Vegas! Komm! Hey, das ist ein guter Du! Super! Tipptopp! Ganz gut gemacht! Braver Bub! Jambi, auch ein brav. Bagira! Bagira, komm! So, ist ein guter Bagira, komm raus! Sitz! Hey, das ist ein guter Du! Super gemacht! Tira, komm! So, ist es brav. Gut, laufe ich noch mal!